Ah, Niki, du bist lustig. Wie soll ich mir hier ein Zimmer bauen? Ha, ha, ha. Du bist ja ein lustiger Po. Mein Balkon, oder was? Das macht den Wintergarten. Digga, das ist nicht mal eine Küche. Das ist nicht mal ein Klo. Alter. Du kannst ja wohl mein Zimmer sehen. Da sind wir noch nicht mal fertig. Digga, du hast bestimmt so ein Riesen... Nein, überhaupt nicht. Komm mal mit. Ich kann nicht mal mehr rennen. Fick dich. Dann würde ich mir Sorgen machen. Oh, ich wollte gerade sagen, da hinten kommt so eine hässliche Mistgeburt, aber das war der Niki. Sorry dann dafür. Alter, ihr wollt mich doch verarschen. Hier ist es schon wieder... Alter. Alter, ist das jetzt euer Ernst? Dafür könnt ihr doch nichts. Was ist das für ein Scheiß? Die Welt mag ihm nicht. Digga! Wir haben uns auf die kleinste Hölle ausgesucht, ne? Oh, kannst du mal Star Wars gurgeln? Nein. Oh, soll ich das mal machen? Komm, Herr von. Soll ich das ehrlich machen? Ich mach das. Ach doch. Warte. Warte, warte. Warte, warte. Wer ist so lieb und toll, mir eine Spitzhacke zu geben? Muss ich wieder hochlaufen? Dein Ernst? Jetzt ist mein Pop-Up nur mit Wasser voll.